Gottkörper. Guten Tag, du scheinbar Fremder in mir drin. Hör mal hin, hier spricht der, dem du machst, was ich bin. Ich gehe mit dir überall dorthin, wo ich soll. Ich bin toll, ich bin groß, ich bin ein Gott, ich bin famos. Ich hab die Macht über alles, was du mit mir machst. Ich hab dich in der Hand. Ich verändere dich und lenke, ich zerdenke und ich bremse dich. Es ist geschenkt, alles das, und so schlender ich durch dich durch und durch alles, was du bist. Du glaubst, du bist nicht ich? Mach dich nicht lächerlich. Ich kann alles machen, was du mit mir machen willst. Ich bin der, der das alles lenkt. Ohne mich existierst du nicht. Genau wie ich, wenn du nicht in mir bist. Ich bin dein Körper. Ich bin dein Server. Ich bin der Kreator und der Zerstörer. Ich bin der, ohne den du nichts kannst. Doch ein Lichtschlag reicht und schon geht wieder Licht an. Ein Impuls reicht aus und du stehst, drehst dich um und gehst. Nur ein Zucken reicht und sie sehen, dass du lebst. Ich bin die Abertausend Wellen, die Dekaden von Milliarden kleiner Zellen, die sich teilen, sich verstellen, die verweilen und aus Quellen, die sich heilen, sich befruchten, sich benutzen, sich vermehren und maskieren, die dich lehren zu tarieren, die verbrennen, die erfrieren, sich erhalten, demaskieren, die pulsieren, jede Hundertstel Sekunde durch die Pumpe, die Faust rund, mitten in dir wohnt, in dir pumpt, in dir ruht. Und die mit deinem Blut, Luft, Wasser, Gifte, Gase, Metastasen, Räume, Blasen, Fette, chemische Gemische in Bewegung hält, die dich am Leben hält, die nichts sagt, die nichts fragt, die nur mit 60 Beats per Minute deine Existenz bejaht. Ich bin dein Körper. Ich bin dein Server. Ich bin der Kreator und der Zerstörer. Ich bin der, ohne den du nichts kannst. Doch ein Liedschlag von dir reicht und schon geht wieder Licht an. Ein Impuls reicht aus und du stehst, drehst dich um und gehst. Nur ein Zucken reicht und sie sehen, dass du lebst. Deine Zunge, deine Hände in der Lage zu beenden, zu beginnen, zu entrinnen und zu sprechen. Deine Hände können sich rächen, können brechen, können Hunger stillen. Wenn du willst, kann dein Rumpf sich strecken, sich verstecken, sich verkriechen. Deine Nase, sie kann riechen, deine Ohren können hören. Du kannst stören, kannst betören, atmen, schreien und schwören. Du kannst bleiben, du kannst schweigen und siegen. Und deine Augen, sie können lieben und sie können von Leben reden. Und zum Glück können sie weinen und vergeben. Und dein Mund, er kann lachen und er kann all die Sachen sagen, die seit Tagen deine Muskeln kontrahieren und dich isolieren. Ich bin dein Körper. Ich bin dein Server. Ich bin der Kreator, der kreiert, was du fokussierst. In den Mustern, die du denkst, funktioniere ich. Wenn du an Kontrolle hängst, kontrolliere ich dich. Solange ich dir fremd bin, sabotiere ich dich. Und wenn du kämpfst ohne dein Herz, dann verliere ich. Ich gehe dahin, wohin du mich lenkst, wohin du mich haben willst. Ich bin dein Tempel, deine Skills. Ich kann dich verändern, wenn du willst. Du bist der Gott, der mich bewohnt. Du bist groß. Du bist famos. Du hast die Macht über alles, was du machen willst. Über alles, was du schaffen oder loslassen willst. Wenn du nur erkennen und verstehen willst, das, was schon als Grundprinzip im Mutterleib zu lesen ist, dass nämlich ich aus dir und du aus mir genesen bist und darum du und ich ein und dasselbe Wesen ist.